Ja, guten Morgen. Es ist jetzt 9:30. Bin nochmal eingeschlafen. Ich habe hier die Nacht im Zelt verbracht. Aber ich bin nicht allein. Ich bin hier mit den Jungs. Wir sind auf unserem alljährlichen Treffen in der Pfalz. Der Autobahn ist dabei, der Gus, der Felix und der Howie. Der Atze musste leider, der war schon Abend vorher da, mit dem Autobuddy wieder nach Hause gefahren, geschäftlich, hatte da ein paar Probleme, musste das lösen. Ja, dementsprechend sind wir dieses Jahr nur zu 5. Ja, wir haben gestern schon den ersten Tag verbracht, heute ist nämlich schon Tag 2. Von 2,5 Tagen, sage ich mal. Ja, und ich habe gestern nicht so wahnsinnig viel gefilmt. Ich war nicht so in der Stimmung und irgendwie dachte ich, ich will erstmal ankommen und erstmal mit den Leuten, die man dann, Gus und Felix, ein ganzes Jahr lang nicht mehr gesehen hat, einfach die Zeit verbringen. Wir hatten sehr viel Spaß, wir haben uns dusselig gelacht, wir taten teilweise wirklich der Bauch weh vom Lachen. Die Kamera läuft ständig an, mir drin ist so feucht, luftfeucht. Ja, aber ich habe ein paar Aufnahmen gemacht und dann würde ich sagen, sehen wir uns nachher einfach wieder. Halt's mal zu. Listen up, I gotta tell you, there is something you should know. So ein Pulled Pork ist halt schon geil. Das ist einfach nur ein Braten, der einfach 15.000 Stunden lang Im Smogger gelegen hat. Smogger. Das ist halt, ich meine, wie geil ist das denn bitte? Wie geil kann man so ein Stück Fleisch verfeinern? Guck mal, das passt vor allem gar nicht alles drauf. Das ist so viel, dass das nicht mal, das kann man gar nicht, das muss ich sofort essen. Ja, halt dein Maul. Hast du da Zimt oder Nelke mit drin? Nee. Da ist Magic Dust, nee, sagen wir so, das ist eine Gewürzmischung. Ja, das wird in dem Gewinn der Gewürzmischung. Ja, eigentlich Magic Dust, ich wusste es doch. Don't even know where to begin. Juicy! Oh, Scheiße! Die Juicy Lucy. Mein Mund ist fast voll. Oh Gott. Everyone can see when I Take me up into the mountains, send me off into the wild. Misery is still a path I would choose if the alternatives are worse. I guess it's time to find a friend, one who will stick by to the end. Schön schlotzig. Urig, ein uriger Topf hier. Oh, geil. Nice! Nice! Lasst es euch schmecken, Jungs. Ja, vielen lieben Dank fürs Kochen. Lieben, vielen Dank. Super. Ist das gut? Ich kenne das gar nicht, aber super geil. Ja, also wir haben da wirklich wunderbar Spaß gehabt und lecker gegessen. Also Würstchen und die Pulled Pork Burger vom Matze waren wieder mega geil. Und dann abends den Rouladentopf mit Rotkraut und Knödel war mega geil.
Allerdings war das alles wohl dann doch ein bisschen zu viel für meinen Bauch. Ich hatte, als ich mich dann hingelegt habe, war ich total müde, bin dann auch gleich eingeschlafen, aber bin eine Stunde später wieder aufgewacht, weil ich total so, ja, Sodbrennen hatte und so. Und dann konnte ich eine ganze Weile nicht einschlafen. Aber dann ist mir eingefallen, ich habe noch eine Banane irgendwo rumliegen, dann habe ich da noch eine Hälfte gegessen und das hat dann geholfen. Das hat es ein bisschen beruhigt und dann konnte ich auch schlafen. Es hat dann mal kurz genieselt heute Nacht, richtig geregnet hat es nicht, aber mal zwischenzeitlich hat es mal getropft. Das Zelt ist also nass, das heißt, ich muss dann jetzt nachher das nasse Zelt abbauen und das einpacken, weil wir bleiben jetzt noch hier bis zum Frühstück und gehen dann weiter zum nächsten Trekkingplatz. Also dranbleiben. So, Howie ist schon auch ein bisschen am Zusammenpacken. Ja. Er hat hier das Mini Peak 2 von Luxe. An sich ein cooles Zelt, aber er hat gerade gesagt, der Eingang müsste doppelt sein. Und die Schlafkabine ist dann doch ein bisschen klein, ne? Ja, zum Liegen und sowas geht's. Also aber wenn du dann rumwurschteln willst, ne? So. Ja, aber so zum Pennen ist es optimal. Du hast echt einen super Platz. Ja. Wäre schön, wenn der Reißverschluss rübergehen würde. Komplett gehen würde oder zweigeteilt wäre, dass du in der Mitte nochmal. Ja. Dann könntest du nämlich auch, wenn du drin liegst, an deine Sachen hingreifen. Aber ansonsten cool. Da oben hat der Felix geschlafen, da hinten der Goose. Ja, der Matze hat in seinem 3UL, FUL, was weiß ich, Ding wieder gepennt. Da ist der Felix, sag mal Raller. Ja, da sind die Jungs schon. Der Goose und der Matze, die essen die Reste von gestern. Da würde ich aber definitiv Danke sagen. Lasst es euch schmecken, Jungs. Danke. Sagt mal Hallo, langhaariger Mann, du. Hallo, langhaariger Mann. Ja, hallo, langhaariger Mann, genau. Fertiger, langhaariger Mann. Headbangen. Das ist bei mir Frühstück. Ich habe Müsli dabei, Kaffee. Mein Zelt ist schon einigermaßen ausgeräumt. Luft aus der Isomatte ist draußen. Ja, und ich schlafe hier in der Didi Hammock, die Wechsel-Isomatte und einen Grüzibeck-Schlafsack. Und es war mega warm, also ich hatte überhaupt nicht gefroren. Hier liegt noch eine Bananenschale, die räume ich jetzt weg. Ja, bei mir gab es jetzt lecker Müsli. Jetzt trinke ich noch meinen Kaffee leer. Und dann werden wir hier schon mal so langsam am Aufräumen. Die Jungs sind gerade fleißig an Morgenhygiene betreiben hier, Zähnepützchen. Sehr gut. Ja, jetzt machen wir noch einen kleinen Zwischenstopp am Supermarkt, holen noch die restlichen Dinge, die wir brauchen und dann laufen wir zum nächsten Platz. Der ist definitiv weiter wie jetzt heute. Das war ja gestern quasi nur a walk in the park. Und ja, bin mal gespannt, was der andere Platz so hergibt. Und hast du gut geschlafen heute Nacht? Super geil. Ich habe super geil geschlafen. War warm? Grüezi-Beck. War warm, war doch nicht zu warm, oder? Zu warm. Zu warm, ne? Zu warm, ja. Ich musste ein bisschen aufmachen, aber war super. War echt nicht kalt heute Nacht, ne? Dann seid auf jeden Fall beim nächsten Teil wieder dabei. Also, Glück auf. Ja, wie ihr seht, sind wir in den... 2 Teile draus. 8 Teile. Ja, haben jetzt hier alles eingepackt. Feuer machen wir noch aus. Und den Platz haben wir natürlich auch wieder schön hinterlassen. Und jetzt geht es weiter zum nächsten Platz. Also bleibt dran.
Aber jetzt war die zwei ja. Aha, wenn irgendetwas vorne ist, er nimmt den nächsten Gegenstand und macht ihn. Genau. Egal, ob dieser Baumstamm hier oder jetzt. Einfach alles scharf machen. Du stellst hier das Stativ hin und du machst da hinten irgendwas. Ja. Dann. Aber machst du dann nicht den Lichtdurchlass? Niemals. Wir sind seit einer guten Stunde, würde ich sagen, jetzt schon am Lager angekommen. Jeder hat sein Lager aufgebaut und jetzt wird es Zeit für ein Mittagessen. Ich habe vom Outdoor Butcher Krakauer Würste. Da haben wir mal, was waren das andere, normale Bratwürste, gell? Ja, normale. Haben wir mal beim Hau im Lager gegessen und da habe ich gesagt, dass ich weiß, so helle Würste eigentlich nicht mag. Dementsprechend hat er mir mal eine Dose Krakauer geschickt. Gibt es auch noch mit Käse, die haben wir gestern gegessen. Jetzt probieren wir mal heute die ohne Käse. Alter, was war das denn? Die Drecksau hat mich angespritzt. Das hat die Käsewurst gestern auch. Okay, achso, die sind alle zusammen. Alle drei zusammen. Alle 4. Ich wollte sie eigentlich in der Pfanne machen, aber jetzt stecke ich die dann einfach mal hier auf dem Autobahn-Design. Wie heißt das Ding? Grandpa's Firefork oder so. Das ist einfach nur ein Wurstspieß. Ja, aber der spießt die Wurst auf. Das ist doch geil. Möchte jemand eine Wurst? So. Da liegen sie. Aber ganz nett, sagt er. So, dann schauen wir noch mal, was die Wurst kann. La Wurst. Chicken Noodles. Ein bisschen Senf. Komm, da brate ich was anderes rein. Na? Oh. Oh, ist schon. Die eine schon ein bisschen gebrochen, die war schon Ja, ist egal. bei der Dose rausholen. Mhm. Sehr gut. Zu wenig schwarz.
Nee. Ja, verdammt, war verdammt nah. Das war jetzt verdammt nah. Gut, jetzt ist das Loch, das ist jetzt wirklich durch. Hä? Das Loch ist wirklich jetzt durch. Und das war verdammt nah. Aber das würde ich halten. Ja, auf jeden Fall.